Fiende mr zamme use, wie me Chicken Nuggets macht. Das Game isch ganz neu, es isch noch im Early Access auf Steam, also ich hab keine Ahnung, was uns da erwartet. Ich weiß auch nicht, um was das es geht. Probieren wir es einfach aus. Also, Level 1 auf der Barrington Farm. Ich glaube, jetzt sind wir hier im Tutorial. Und wir müssen wahrscheinlich aus dieser Hühnerfabrik ausbrechen. Woo! Alter, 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 ganz ruhig, ganz ruhig, ganz ruhig. Was passiert mit dem Huhn? Ich habe keine Ahnung, was ich muss machen muss. Muss ich da irgendwo abhauen oder so? Ah, ich glaube, ich habe herausgefunden, wo ich hin muss. Ich muss hier rauf und hier durch abhauen. Hä, was? Theoretisch müssten doch die Hühner weiterleben, wenn sie den Kopf verlieren. Schau, ich kann tatsächlich noch weitermachen. Oh. Ich hab's geschafft. Wer hätte gedacht, dass als kopfloses Huhn kannst du abhauen? Kollege, willst du mich verarschen? Sehr wahrscheinlich wird das nicht ganz so einfach. Oh, das ist das kleine Hühnli. Nein! Sorry, Kollege. Ich muss die kleinen Hühnli retten. Oh. Ganz vorsichtig. So, dort vorne liegt zwar nur die Leiche von meinem Vorfahr, aber egal. Wie kann ich die retten? Oh! Ich habe nur ein geiles Eidotter-Dings bekommen. Jetzt holen wir so eine Goldmedaille. Und wir sterben nie. Oh! Gib mir Gold, gib mir Gold! Ja, fuck. Ich glaube, die Levels werden mit der Zeit wahrscheinlich noch viel schwerer. Und vor allem, wenn du auf Zeit musst spielen. Ich habe keinen Kopf mehr. Ah, vielleicht, wenn ich unten durchgehe. Ich lebe noch, ich lebe noch, ich lebe noch. Du kannst einfach ein verstümmeltes scheiß Körperteil noch sein. Ein Hühnerbrüstli. Und trotzdem kannst du noch die anderen Bibeli retten. Ey, das Game ist ja völlig durch. Wow! Was zur Hölle passiert in dem Spiel? Ich fliege rückwärts, ich habe keine Beine mehr, keinen Kopf mehr, aber ich habe es geschafft. Immerhin einmal zwei Eidotter-Dinger. Du musst hingegen ganz vorsichtig steuern. Fuck! Oh. Schau an, jetzt fast gehabt, jetzt fast gehabt. Das Geile finde ich, ist scheißegal, wie oft du stirbst. Es kommt nur darauf an, wie schnell das Level geschafft hast. Ein Hühnli-Massaker par excellence. Wie will ich denn da runterkommen? Also ich muss da irgendwie ganz vorsichtig runterkommen. So, jetzt aber, jetzt aber. Und runterfallen, runterfallen, runterfallen. Ah, Bertha, was machst du? Yes! Oh, fuck, was ist das jetzt? Charge, Aim. Was muss ich jetzt machen? Also, kann ich mich mal beruhigen? So, und los. Und hol Pippeli. Yes! Vor allem die Pippeli sterben, ja, die gehen einfach runter. Was ist das für ein Kuchen? Wenn ich etwas aus Videogames gelernt habe, dann sind die Küchen sind immer ein Lieg. This was a triumph. Ich hab's genau gewusst! Ich hab's genau gewusst! Vertraue niemandem einem Game, der dir Kuchen schenken will. Es funktioniert nie! Oh, das ist knapp gewesen. Das Schlimme ist, ich kill mich konstant selber. Oh. Und jetzt da rauf, jetzt da rauf. Nein! Nein, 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 nein. Jetzt kommt der schwierige Teil. Ich glaube ganz ehrlich, das Tutorial-Level-Scheiß-Ding ist jetzt durch und jetzt wird's schwer. Gang doch vorwärts, du blöd scheiß Huhn. Ich habe überhaupt keine Ahnung. Ah! Ah, wieso braucht's bewegliche Sägeblätter? Wieso? Wieso? Mir hätte das Game auch gelangt ohne die Scheiße. Schneller. Gut. Nein, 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 nein. So, noch ein bisschen näher, noch ein bisschen näher. Und jetzt durchchargen. Yes. Oben. Bruh. Ich glaub's nicht! Dort hinten wird's ja noch komplizierter! Ich muss mich mehr aufs Laufen konzentrieren und weniger aufs Rumfliegen. Ich glaube, du hast bessere Chancen, wenn du ordentlich laufen tust. Nein! Oh, ich habe keine Beine mehr, ich habe keine Beine mehr, ich habe keine Beine mehr. Schau mal, was ich für ein Kriegsveteran bin. Aber ich hole euch, People, ich rette euch, ich rette euch, ich rette euch, ich rette euch! Ja! Fuck, ich krieg nicht einmal ein Ei dort, weil ich so langsam war. Aber scheißegal, geschafft ist geschafft. Fuck! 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 Alter, wie oft will ich da noch sterben? Hä, schau, da ist ein kopfloser Vorfahr von mir. Ah! Was für mich am allerwenigsten Sinn macht, ist Folgendes. Wieso schlüpfen da schon komplett fertige Hühner aus den verdammten Eier, aber ich muss irgendwelche Pippeli retten? Das ergibt überhaupt keinen Sinn. Überhaupt keinen! Ganz ruhig. Kann ich da einmal durchchargen, bitte? Yes. Pippeli, komm, ich habe wieder keine. Fatality. Fuck! Wieso? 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 Jetzt aber! Jetzt aber! Lauf! Ich muss aufhören, so verdammt nervös mit dem huren Huhn rumzudingseln. Fuck! Was ich hingegen schön finde, ist, dass du auch einen Einblick bekommst, wie McDonald's genau Chicken Nuggets macht. Finde ich super. Wieder die Füße verloren, aber alle Pipeli gerettet. Oh, das sind doch Pipeli. Wahrscheinlich meine eigenen Kinder. Oh! Du musst ein bisschen vorsichtiger sein, dann geht's schon. Mein Problem ist, ich bin immer viel zu unvorsichtig. Ich kann nicht warten. Ich muss immer schneller sein, weil ich will auch die Goldsterne haben. Und dann passiert natürlich das. Ich lebe noch. Wie zur Hölle lebe ich noch? Ein Huhn ohne Kopf! Ich lebe noch, aber ich kann nicht mehr. Ich lebe noch, aber ich kann nicht mehr. Oh! Oh, knapp, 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 knapp. Oi, oi, oi. Schau jetzt, ich lebe noch. Ich lebe noch! Jetzt nicht mehr. Stellt euch vor, Chicken Run wäre so gewesen. Der Film wäre ganz anders rausgekommen. Oben drüber und schön. Yeah! Chico, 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 ich brauche keinen Kopf zum Leben. Hey, das erinnert mich doch an Flappy Bird. Es ist viel schwerer wie Flappy Bird. Glaubt's mir, glaubt's mir. Ah! Sorry, aber das schaffe ich in 5 Sekunden. Das schaffe ich jetzt einfach in diesen 5 Sekunden. Aber, yes! Gib mir drei, gib mir drei, gib mir drei, yes! Sind das Goldbarren, die ich hier bekomme? Kann mir das jemand erklären? Ah, die ganzen armen Hühnchen, die ich hier schon massakriert habe. Nur, um ein paar weitere Hühner zu retten. Ich check's nicht. Würden die ganzen Hühner einfach chillen und nichts machen, dann würden zwar die Jungen sterben, aber sie würden alle überleben und dann würde es irgendwie wieder Sinn geben. Ich komme da oben nicht rein, ich komme da oben nicht rein. So, jetzt aber. Oi, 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 das ist ein Balanceakt. Balancierhuhn. Okay. Nein! Schau mal die kleinen Pippeli an. Hilf uns, Mami! Hilf uns, hilf uns, hilf uns! Ja, ich komme ja, die blöden Scheißkinder! Also schau jetzt, ich zeig dir, wie man das professionell löst. So nämlich! Gib mir drei! Gib mir drei! Yes! Martin! Yes, ich habe etwas gewonnen! Ich habe etwas gewonnen! Ah! Hör jetzt auf, mein verdammte Huhn zu halbieren, du scheiß Sageblatt Fickkopf! 2016 und ich spiele ein Spiel, wo du ein verdammtes Huhn bist, wo du musst Sägeblätter ausweichen. Herrlich! Nein! Nein, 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 jetzt versaus nicht, versaus nicht, versaus nicht, versaus nicht. Komm mit Charge da rein. Boom! Vorsichtig, habe ich gesagt. Los doch auf mich, du kopfloses Huhn! Also, jetzt müssen wir hier nur hier durch. Schön fein, schön fein. Oh je, oh je. Aber ich glaube, ich schaff's nicht. Stell dir mal vor, du bist ein kleines Pippele, du bist gefangen worden und du siehst deine eigene Mutter, wie sie dich probiert zu retten, aber dann in verdammt nochmal Stacheln reingeht und einfach auseinandergeht. Und dann kommt schon die nächste Mutter. Konzentrier dich einfach einmal und dann ist gut. Konzentrier dich einfach einmal und dann ist gut. Jetzt muss ich hier runter und vorsichtig flattern. Yes! Okay. Wieso kann ich hier mehrere Wege wählen? Wieso kann ich hier mehrere Wege wählen? Welches ist denn der schnellste? Oh! Nicht einmal volle Punktzahl, aber schau da, schau da. Ich bin nullmal gestorben. Ich bin nullmal gestorben. Das ist Level 19 und ich bin nullmal gestorben. Also jetzt machen wir noch ein Level. Eins schaffe ich heute noch. Eins schaffe ich heute noch. Ah, das blöde scheiß Huhn mit seinem scheiß kopflosen Vorgehen. Ich werd wahnsinnig mit dem Game. Wo muss ich jetzt hin? Nein, nein. Bienli! Jetzt hat's noch Bienli! Wieso? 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 Jetzt hat's noch Bienli, die die attackieren. Nein, es hat nicht gelangt, dass wir verdammte Sägeblätter haben, Stacheln, sonstige Hindernisse. Nein, jetzt braucht's noch Bienli, die die attackieren. Weil ja, wieso nicht? Kannst im Prinzip auch gerade einfach direkt sagen: Fick dich doch, Martin, ich find dich so richtig scheiße, fickt euch Bienen, ja! Fast noch drei von denen geholt, fast noch drei geholt. So, also, das war Chiku, was für ein krankes Spiel. Aber irgendwie macht's eben gleich noch Spaß. Das nächste Mal versuche ich, die restlichen 20 Levels zu schaffen. Es muss doch verdammt nochmal möglich sein, zum auch in so einem verfickten Rage-Game endlich einmal weiterzukommen und nicht jedes Mal müssen aufzugeben. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann, tschüss! Bam! Und 2-0! Was für ein wunderschöner Schuss! Hey, fett! Mit mehr Ball läuft's besser. Das wäre eine Option, die bei FIFA auch müsstest haben. Boom! Schau mal an, was da einfach für ein verdammtes Chaos passiert. Oh, jetzt gibt's aber Attacken von ihm. Aber ich habe vorne den Ball. Was für ein Ball, was für ein Ball. Lauf doch dran vorbei, du Depp. Sie haben ein Goal gemacht, wenn? Schau mal, die zwei blöden Fische, die das Goal nicht können verhindern.